wunderschönen guten Morgen. Ich hoffe, es geht euch allen gut. Herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Ich möchte so ein bisschen meine Produktivität verbessern. Ich habe ja die letzten Monate, seit es mir nicht so gut ging, im April war das, glaube ich. Das habe ich euch schon erzählt, das Video verlinke ich euch mal oben. Da hatte ich so einen Breakdown. Seitdem habe ich sehr viel nach Gefühl gearbeitet. Das heißt, ich habe extrem auf mich gehört, was ich jetzt quasi überhaupt schaffe an einem Tag und worauf ich Lust habe und habe immer von Moment zu Moment entschieden, was ich als nächstes arbeite. Das hat auch soweit funktioniert, dass meine wichtigsten Aufgaben auf jeden Fall auch alle erledigt wurden. Wie ihr wisst, in den letzten Monaten ist ja immer regelmäßig ein Video gekommen und es hat ja auch alles gepasst. Aber ich habe es nicht so richtig geschafft, einen Fuß in neue Projekte reinzukriegen. Denn ich möchte langfristig gesehen mir auch Einnahmequellen hier in Chile aufbauen. Bisher ist es so, dass YouTube meine einzige Einnahmequelle ist und mein Unternehmen für YouTube. Also ich habe ja ein Gewerbe angemeldet dafür und das sitzt in Deutschland. Das heißt, ich habe in Chile überhaupt keine Einnahmen. Ich habe mir also vor ungefähr 1 oder 2 Wochen gedacht, okay, du möchtest produktiver sein, aber irgendwie habe ich es nicht so richtig geschafft, aus dem Brot zu kommen. Habe überlegt, okay, was mir fehlt, ist so eine Anleitung, so ein Guide, der mir in die Hand gegeben wird, wo genau drin steht, du machst jetzt das und es muss genau in meiner Sprache formuliert sein, also von einer Person, mit der ich irgendwie auf einer Wellenlänge bin. Was ich also gemacht habe, ist, ich habe die Augen offen gehalten und es hat nur ein paar Tage gedauert. Dann bin ich über ein YouTube-Video gestoßen von einer YouTuberin, die ich eigentlich gar nicht kenne und der ich auch nicht folge. Es war eine Amerikanerin, Montel oder so ähnlich. Und sie hatte das Buch erwähnt, das 12-Wochen-Jahr. Ein paar Tage später habe ich dann nochmal drüber nachgedacht und dachte mir so, Moment mal, sie hat irgendwas erzählt von irgendeinem Produktivitätsbuch, was ihr voll geholfen hat. Und irgendwas hat mir gesagt, das ist das Buch, was du brauchst. Jedenfalls habe ich es dann gesucht, gefunden, gekauft und gelesen in wenigen Tagen. Und glaube ich vor 2 oder 3 Tagen, wahrscheinlich am Freitag habe ich es fertig gelesen. Und heute ist Montag. Wenn ihr gerne mehr schaffen möchtet in eurer Zeit, dann kann ich euch dieses Buch zu 1000% empfehlen. Ich werde euch jetzt erzählen, wie ich es anwende. Und ihr seid natürlich herzlich eingeladen, das zu kopieren. Aber ich bin der Meinung, dass ihr das meiste aus diesem System nur rausholen könnt, wenn ihr das Buch tatsächlich auch gelesen habt, weil es wirklich voll ist von kleinsten Details und Tipps. Und sie schreiben auch über, ich glaube es sind 2 Autoren, sie schreiben auch darüber, was potenziell schief gehen kann, also vor welchen Problemen die Leute, die dieses System anwenden, normalerweise stehen und wie man damit umgehen kann und was man da machen kann und so. Ich finde es mega toll, ich kann euch nur empfehlen, dieses Buch zu lesen, wenn ihr wirklich auf der Suche seid nach einem Produktivitätssystem, was ihr in euren Alltag integrieren könnt. Weil wenn ihr nicht auf der Suche seid, dann ist eure Motivation natürlich auch nicht wahnsinnig groß, euren Alltag zu ändern und dann wird euch das Buch wahrscheinlich auch nichts bringen. Aber ich war auf der Suche, es war genau mein Ding und heute ist der erste Tag. In dem Buch geht es darum, dass man seine Sichtweise, seinen Zielhorizont verkürzt. Normalerweise hat man ja immer Jahresziele. Ein Jahr ist so lang, dass man im Laufe des Jahres oft den Fokus verliert. Deswegen werben die Autoren dafür, dass man sich stattdessen auf 12-Wochen-Phasen, also quasi auf ein Quartal, konzentriert und alle seine Ziele nur noch quartalsweise steckt und sich immer 1 bis 3 Ziele raussucht, auf die man sich in diesem Zeitraum extrem fokussiert, um in diesem Zeitraum bei diesem einen Ziel einen möglichst großen Wurf zu machen. Um quasi zum Beispiel in 12 Wochen irgendeine Kernkompetenz zu entwickeln in einem bestimmten Thema. Und das Ganze funktioniert so, dass man eben dieses große Ziel runterbricht in To-Dos. Und das bedeutet, man überlegt sich, um dieses Ziel zu erreichen, was muss ich tun? Wenn ich mir ein Ziel setze, zum Beispiel, ich möchte sportlicher sein, dann gibt es ja verschiedene To-Dos. Also ich muss Cardio machen, vielleicht ich muss Krafttraining machen, ich muss meine Ernährung ändern. Und dann überlegt ihr euch, welches dieser To-Dos oder welche 2 dieser To-Dos sozusagen haben den größten Einfluss auf euer Ziel. Was bringt euch am meisten? Bei Sport, bei mir persönlich würde ich jetzt zum Beispiel sagen HIIT-Training. Das hat mit Abstand den meisten Effekt auf meine Sportlichkeit. Von allen Sachen, die ich tun kann. Dann ist auch ganz wichtig, sich eine Vision zu stecken. Also wo will ich hin, wenn die 12 Wochen vorbei sind? Wie bin ich? Und es ist wichtig, sich quasi ein großes Ziel zu stecken, was wirklich auch so ein bisschen out of the comfort zone ist. Das heißt, ihr visualisiert dann auf jeden Fall dieses Ziel, überlegt euch das, macht das schriftlich, macht euch einen Plan auf Papier. Das habe ich auf jeden Fall gemacht. Und dann geht es eben ins Implementieren und da sind wir eben bei heute angekommen.
bekommen bei mir heute. Ich habe mir 3 Ziele rausgesucht und zwar nicht für die nächsten 12 Wochen, sondern für die nächsten 5 Wochen. Das ist nämlich der Zeitraum von heute bis zum 15. Dezember. Das ist der Tag, an dem meine Schwiegereltern zu Besuch kommen und der Tag, an dem ich anfangen werde, Urlaub zu machen. Und zwar ist das Ziel, dass ich alle YouTube-Videos und alle Reels, die ich benötige, bis zum 15. Januar, das ist 2 Wochen, nachdem meine Schwiegereltern schon wieder weg sind, fertig habe. Das heißt, dass ich theoretisch vom 15. Dezember bis 15. Januar nicht arbeiten muss, aber trotzdem meine YouTube-Videos komplett fertig sind auf beiden Kanälen und ich Reels für Instagram fertig habe, wo ich quasi nur noch auf Posten drücken muss. Das bedeutet, ich habe mir natürlich ausgerechnet vom Tag heute bis zum 15. Januar, wie viele YouTube-Videos sind das insgesamt, wie viele Reels sind das insgesamt, Videos geteilt durch 5 Wochen, 5 Videos pro Woche und 10 Reels pro Woche. Das heißt, so habe ich das Ziel in To-Dos runtergebrochen, die wirklich die wichtigsten sind. In dem Fall ist es einfach, weil den größten Impact auf dieses Ziel hat einfach, dass die Videos tatsächlich fertig sind. Das heißt, ich habe diese Anzahl von Videos und Reels pro Woche. Und dann nehme ich mir am Montag meinen Filofax, also meinen Planer, und teile mir diese To-Dos, also diese 5 Videos in die einzelnen Wochentage ein. Und jetzt kommt der interessanteste Schritt und ich glaube, das ist da, wo es bei mir persönlich den größten Unterschied machen wird. Ich war nämlich bisher immer Spezialistin da drin, erst die Sachen zu machen, die dringend sind und nicht erst die Sachen zu machen, die wichtig sind. Ich weiß nicht, ob ihr die Eisenhower-Matrix kennt. Ich kann es euch mal kurz auffilmen, weil das ist super, super wichtig. Hier haben wir die Matrix. Wir haben einmal die Skala dringend und wichtig und wir haben Sachen, die sind weder dringend noch wichtig. Wir haben Sachen, die sind sehr dringend und sehr wichtig und dann ist der ausschlaggebende Punkt diese 2 Punkte. Es gibt Sachen, die sind dringend, aber nicht wichtig. Und wichtige Sachen, die nicht dringend sind. Ich denke, worin wir uns alle einig sind, ist, dass wir das zuerst machen. Früher oder bisher habe ich es eigentlich immer so gemacht, dass ich diese Sachen hier als zweites gemacht habe. Also dringende Sachen, die aber nicht so wichtig waren. Und wichtig für mich ist, dass ich meinen Fokus ändere und erst das mache und danach das. Und das hier kann man sich eigentlich komplett sparen. Was heißt das jetzt in meinem Fall? Normalerweise Montagmorgen würde ich jetzt erstmal anfangen, so ein bisschen rumzudaddeln, Kommentare zu beantworten, ja, so ein bisschen unwichtige Sachen zu machen, die vielleicht jetzt frisch reingekommen sind, auch so Sachen wie E-Mails. Das ist ja schon wichtig, aber nicht so wichtig. Aber stattdessen priorisiere ich jetzt die Sachen, die am wichtigsten sind, unabhängig von ihrer Dringlichkeit. Also wir haben jetzt eigentlich über das Ziel gesprochen, dass ich die Videos fertig haben will. Das bedeutet, ich muss ein Video filmen. Tada, wir sind da. Ich habe angefangen, einen Vlog zu filmen, um ein Video zu haben. Aber auch um ein anderes Ziel anzusprechen, wo ich jetzt nicht ins Detail gegangen bin, aber was ich vorhin angesprochen hatte, nämlich eine Einnahmequelle zu generieren in Chile und jetzt die ersten 2 Stunden des Tages damit zu verbringen. Das heißt, jetzt den Laptop anzumachen und fokussiert jetzt an diesem Ziel zu arbeiten. Und jetzt habe ich sehr viel geredet als Intro. Ich würde sagen, wir arbeiten das jetzt erstmal ab und dann sehen wir uns gleich danach wieder und quatschen weiter über das Thema. So, es ist jetzt 8 Minuten vor 9 Uhr morgens und ich habe ungefähr 1,5 Stunden jetzt an dem ersten Produkt gearbeitet, was ich in Chile verkaufen möchte. Und davon war aber nur ungefähr 1 Stunde produktiv, was jetzt aber nicht so schlimm ist, weil ich mich erst dran gewöhnen muss, wieder im Fokus zu arbeiten. Und es ist erst kurz vor 9 und es fühlt sich einfach so unglaublich gut an, das ist mein Frühstück, wenn man um 9 Uhr morgens einfach die wichtigste quasi, es ist ja nicht das Dringendste, aber das Wichtigste, einfach schon aus dem Weg geräumt hat
Und man weiß, egal wie der Tag jetzt noch wird, ich habe einfach an meinem langfristigen Ziel gearbeitet. Und vor allen Dingen an meiner Zukunft. Das ist gerade echt ein hammergutes Gefühl. Und jetzt telefoniere ich gleich mal mit meinem Papa und bringe erstmal diese Milch zurück in den Kühlschrank. Danach geht es dann auch direkt weiter. Danach will ich kurz meine Hausaufgabe machen. Ich kann euch mal kurz meinen Terminkalender zeigen für heute. Terminkalender. Termine mit mir selbst. Also das ist meine To-Do-Liste und Terminkalender für heute. Also aus diesen 2 Stunden sind 1,5 geworden, was aber nicht so schlimm ist. Dann habe ich jetzt das Telefonat mit meinem Papa. Da habe ich mal 1,5 Stunden eingeplant, was relativ großzügig ist. Normalerweise sind es keine 1,5, sondern eher eine. Dann Hausaufgabe, dann muss ich Gassi gehen. Irgendwo zwischen Telefonieren, Terrain und Gassi gehen werde ich mich dann auch mal fertig machen für den Tag. Dann Gassi gehen, Mittagspause und am Nachmittag nochmal einen Videofilm und 2 Reels filmen. Dann muss ich nochmal Gassi gehen. Und dann habe ich 1 Stunde geplant für Admin-Stuff. Das ist, glaube ich, eine Sache, die mir mega helfen wird. Und zwar ist es, ich muss heute mal dem Tierarzt schreiben. Ich brauche was gegen Trauermücken, weil ich welche hier habe. Die heißen übrigens Mosquitos de Hongo in Spanisch, was urkomisch ist. Das heißt Mücken der Pilze oder Pilzmücken. Und ich habe beschlossen, es ist soweit, ich will mir einen Lockenstab kaufen, den ich dann online bestelle. In letzter Zeit war es immer so, dass ich diese Sachen dann irgendwie so zwischendrin gemacht habe oder wenn ich mich sozusagen hingesetzt habe, um irgendwas Wichtiges zu tun, dann dachte ich mir so, kein Bock, ach, machst du noch schnell was von diesen Admin-Sachen. Und klar fühlt man sich dann auch irgendwie gut, wenn man die Sachen erledigt hat, aber es bringt einem halt langfristig nicht so viel, weil man halt nicht so fokussiert arbeitet. Ich glaube, wenn ich echt einmal am Tag so eine Admin-Stunde mache und da auch meine E-Mails check und so, dann ist es halt so viel produktiver. Und vor allen Dingen, ich weiß auch, dass diese ganzen kleinen To-Dos für den Alltag einfach aufgeräumt sind, wenn ihr wisst, wie ich meine. Und ich mir den Rest des Tages da keine Gedanken drüber machen muss. Vielleicht wäre das auch was für euch. Also diese Admin-Stunde, mega, mega. Auch aus dem Buch. So, jetzt bringe ich die Milch in den Kühlschrank und dann, denke ich, kommt mein Papa auch gleich online. Planänderung. Aufgrund von technischen Schwierigkeiten bei meinem Papa ist dieser Call nicht zustande gekommen. Aber wir probieren es kommendes Wochenende nochmal. Das heißt, ich habe jetzt ein bisschen extra Zeit. Es ist jetzt inzwischen 9:30. Wir haben es jetzt eine halbe Stunde probiert und dann aufgegeben. Ich werde jetzt mal aus meiner To-Do-Liste vorziehen, 2 Reels fertig zu machen für Instagram. Dann das Gassi-Gehen vorziehen. Das gibt mir ein bisschen mehr Zeit und das ist immer schön. Ich bin ganz happy. Ich habe 2 Reels fertig gemacht und es ist 9:15. Normalerweise würde ich jetzt eigentlich noch mit meinem Papa telefonieren und erst um 11:30 Uhr Gassi gehen, aber das kann ich jetzt alles vorziehen. Ich bin echt vor meinem Zeitplan, was mega ist. Weil wenn ich nämlich heute alle meine To-Dos mega gut erledige, dann könnte ich vielleicht sogar was von meinen To-Dos von morgen schon erledigen. Weil morgen ist nämlich der 15. November. Ich weiß, ihr seht das Video erst am 27. glaube ich. Aber heute ist der 14. bei mir. Und wenn ich früher fertig werde, kann ich von morgen was machen. Das heißt, dass morgen mein Tag weniger To-Dos hat. Und das bedeutet, dass ich morgen das allererste Mal, seit wir hier wohnen, in diesem Haus, den Pool benutzen kann. Denn morgen am 15. November öffnet der Pool, weil es ist ja Frühling. Und es gibt quasi immer einen Stichtag, an dem der Pool geöffnet wird. Der war bisher zu. Und der 15. November ist der Tag, an dem der Pool öffnet. Und das ist morgen. Und morgen soll es auch 30 Grad haben. Das heißt, ich wäre extrem happy, wenn ich dann morgen direkt zum Pool gehen könnte. Also vielleicht in der Mittagspause oder so. Deswegen bin ich natürlich nochmal mehr motiviert, jetzt so viel zu schaffen, dass ich vielleicht sogar was von meinen morgigen To-Dos erledigen kann. Ich weiß, das ist unrealistisch, diesen Workload auf Dauer durchzuhalten, aber jetzt gerade für heute und für morgen macht das halt voll Sinn. Ich ziehe mich jetzt mal an, putze mir die Zähne, Bett habe ich schon gemacht und dann gehe ich mit dem Hund in den Park und hoffe, er findet den Spielkameraden, dass er sich ein bisschen auslasten kann und danach geht es dann weiter. Ich bin angezogen, ich fühle mich vollständig. Make-up kommt dann, wenn ich wieder da bin vom Gassi gehen. Das macht jetzt noch keinen Sinn. Und dann würde ich sagen, gehen wir los an die frische Luft. 22 Grad hat es schon, 29 werden es noch heute Nachmittag.
euch gar nicht sagen, wie happy ich bin, dass jetzt endlich Frühling wird. Ein Jahr Winter, boah, ich merke immer mehr, wie fertig mich das gemacht hat. Und je besser das Wetter wird, desto mehr blühe ich auf, desto produktiver werde ich, desto mehr Ziele habe ich, desto mehr Motivation habe ich. Ich bin so glücklich. Ich bin vom Gassi gehen zurück und ich habe mir kurz Mittagessen gemacht und auch schon gegessen. Ich habe vergessen es zu filmen, aber ich kann euch mal ein Foto hier einblenden. Und jetzt werfe ich gerade einen Blick auf meine To-Do-Liste und es sieht soweit gut aus. Wir haben zwar erst 3 Haken von 1, 2, 3, 9, 10 Sachen, aber die wichtigsten Sachen sind erledigt. Und 4 der Sachen sind für diese administrative Stunde am Schluss. Und eine Sache, der Termin bei der Bank liegt nicht in meiner Hand. Da habe ich eine E-Mail geschrieben, dass ich einen Termin möchte und warte jetzt auf Antwort. Das nächste auf meiner To-Do-Liste ist die Hausaufgabe. Die habe ich gerade eben gemacht. Das heißt, das kann ich jetzt abhaken. Sehr schön. Und dann steht noch auf meiner To-Do-Liste für heute ein Video zu filmen. Und zwar nicht dieses hier, was ich jetzt gerade mit euch filme, sondern nochmal ein anderes. Jetzt mal ins Bad gehen, mich fertig machen, ein bisschen schminken. Ich habe einfach das Gefühl, wenn ich einen Lippenstift trage, hole ich die beste Seite aus mir raus. Und deswegen werden wir das jetzt mal tun. Und danach filme ich ein Video. So, das Video ist im Kasten. Es ist 1:10. Äußerst gute Zeitbilanz. Und mein Hund macht gerade irgendwas. Ich weiß nicht was. Was hast du gemacht? Ich habe doch gehört, dass du irgendwas gemacht hast. Jetzt tut er wieder so, als wäre nichts. So, also wie gesagt, kurz nach 2 und ich habe so gut wie alles von meiner To-Do-Liste erledigt und ich muss ehrlich sagen, ich bin jetzt auch ein bisschen geschafft. Also das war jetzt schon auch anstrengend und ich muss mich da erst dran gewöhnen, so einen hohen Workflow wieder zu haben. Ich würde sagen, ich habe mir jetzt echt einen Kaffee und eine ruhige Minute verdient. Auch wenn die Mittagspause noch nicht so lange her ist, aber irgendwie trotzdem. Ach, bin ich doof. Ich bin so doof, ich habe jetzt die ganze Tasse voller Milch gemacht, weil ich in Gedanken war. Scheiße. Und ich habe vorher 2 Tropfen Süßstoff rein, das heißt, ich kann die Milch jetzt auch nicht zurückschütten in die Verpackung. Ich muss jetzt irgendwie, weiß ich nicht, was machen. Oh well, hier haben wir also 2 wunderschöne Kaffees, beide für mich. Zurück am Schreibtisch und dann werfen wir doch mal einen Blick auf die To-Do-Liste. Vlogfilm. Achso, ja, das ist dieses Video, das kann ich dementsprechend auch abhaken. Auch wenn wir quasi noch nicht ganz fertig sind. Ausmisten filmen kann ich auch abhaken. Termin bei der Bank kann ich leider immer noch nicht abhaken, weil ich immer noch keine Antwort von der Mitarbeiterin habe, was irgendwie weird ist. Aber gut, ich gebe ihr noch bis morgen Zeit. Ansonsten rufe ich vielleicht mal an, obwohl es mir lieber wäre, einen Termin per Mail auszumachen. Bleibt noch das administrative Zeug. Ich muss was mit dem Tierarzt klären, ich muss 2 Sachen bestellen und ich muss noch was überweisen. Und das mache ich jetzt mal. Das dauert wahrscheinlich insgesamt nicht wirklich länger als eine Viertelstunde. Und dann habe ich eigentlich schon mehr geschafft, als auf meiner To-Do-Liste für heute steht. Ich habe nämlich sogar 3 Reels gefilmt. Also muss ich morgen eins weniger filmen. Und das heißt, ich kann mich dann guten Gewissens zurücklehnen und den Nachmittag mit irgendwas Entspanntem verbringen.
Aber das eine bringe ich jetzt noch eben hinter mich. Also mit das eine meine ich die administrativen Sachen. Es ist jetzt 20 vor 4 und ich bin fertig mit allen Sachen außer eins, nämlich das Thema mit den Trauermücken. Ich habe mir jetzt die ganzen Mittel angeguckt, die hier in Chile verkauft werden und auch Gelbtafeln und so, und das ist einfach alles so teuer. Also Gelbtafeln für 20 € sehe ich einfach gar nicht ein. Deswegen habe ich beschlossen, dass ich einfach das Problem nur mit Sand angehen möchte, indem ich die komplette Erde mit Sand abdecke, weil soweit ich weiß, kommen die Larven dann ja nicht mehr durch und können nicht mehr schlüpfen. Und das bedeutet, dass ich Sand besorgen muss. Entweder ich kaufe Sand im Baumarkt, was mir jetzt nicht so behagt. Sandkästen für Kinder gibt es hier nicht. Hätte ich ein bisschen früher geschalten, wir waren vor 2 Wochen am Meer, dann hätte ich mir vom Strand einfach Sand mitnehmen können. Egal. Ich denke, ich warte, bis wir das nächste Mal am Strand sind und hole mir dann Sand. Ansonsten habe ich alles erledigt, außer von der Bank habe ich immer noch keine Antwort. Mein Mann hat aber gesagt, das kann schon mal 2-3 Tage dauern, bis ich dann eine Antwort bekomme, was ich irgendwie strange finde, aber okay. Heute Abend haben wir auch noch das Fitnessstudio reserviert um 6, das heißt in 2 Stunden. Das heißt, ich habe jetzt 2 Stunden Freizeit. Ich muss aber auch nochmal mit dem Hund gehen. Aber ich glaube, ich werde jetzt erstmal meditieren. Ich bin jetzt eigentlich ein bisschen aufgeputscht von den 2 Tassen Kaffee, wobei das ja sehr, sehr verdünnter Kaffee war. Ich hatte erst sehr viel Milch aus Versehen ausgeschüttet. Ich werde mich jetzt mal ein bisschen entspannen, denn das habe ich mir verdient. Und ab morgen kann meine Entspannung dann ja auch sogar im Pool oder am Pool stattfinden. Aber ich glaube, ich gehe jetzt mal auf die Dachterrasse und genieße die so ein bisschen. Das war der produktivste Tag seit langem. I'm always in bloom, always in bloom. Ich habe jetzt gerade ein bisschen meditiert und dann ein bisschen Tagebuch geschrieben. Und ich fühle mich direkt neu geboren. Es ist so schön. Diese Terrasse ist einfach so ein Traum, außer für meine Pflanzen. Ihr könnt vielleicht sehen, dass ich da eine sehr seltsame Konstruktion aus einer Tischdecke gebastelt habe. Aus Mangel an Alternativen. Meine ganzen Pflanzen sind nämlich alle verbrannt. Ja, ich hätte es wissen müssen. Das mit dem Garten ist ein anderes Thema. Es ist bisher absolut unerfolgreich und alle meine Pflanzen sind gestorben. Aber ich werde mich dem in der Zukunft annehmen und nicht heute. Und ich werde es jetzt heute auch nicht ausfüllen. Aber nicht alles läuft immer glatt, ne? Also Projekt Garten könnte fast nicht noch mehr scheitern. Das ist ja Gott sei Dank nur ein Hobby und nichts wirklich Wichtiges. Ich werde jetzt mal noch ein bisschen weiter in meinem Buch lesen und ein bisschen entspannen, bevor ich wieder mit dem Hund rausgehe. Chillzeit ist vorbei. Ich habe mich in meine Sportklamotten, da ist mein Handy, in meine Sportklamotten geschmissen und jetzt gehe ich mal mit dem Hund los und wir holen meinen Mann von der U-Bahn-Station ab und danach ins Gym. Juhu. Meine Motivation hält sich echt in Grenzen, aber hilft ja nichts, ne? Ja, ich mache noch Dehnübungen. Okay. Laufen ist erledigt. Oh, ja, heiliger. Schwitzig. Why? Wann bin ich so ein Vielschwitzer? Kann nicht mehr. Seit wann? Hello! Frisch aus der Dusche. Ich vlogge. Wir waren ja noch beim Sport und mein Mann hat lecker Abendessen gemacht. Es gibt wieder so eine Buddha Bowl oder hier nennt man es Gohan. Also ein Topf mit Reis und Salat und Zutaten, die einem belieben. Das sieht so gut aus und es riecht so gut. Erstaunlicherweise, die Kichererbsen riechen so lecker. Die sind echt lecker. Oh, ich liebe Kichererbsen. So viel. Ja, müssen wir wieder kaufen. Ich habe vergessen. Also das ist Thunfisch wahrscheinlich, oder? Ja. Genau, und ich habe ohne Thunfisch, so weniger Fisch zu essen. Ei. Avocado habe ich auch nicht. Ich habe... Noch ein bisschen. So. Ah ja. Gurken, Kichererbsen, Salat, Reis und Ei. Und oh, das sind noch Erdnüsse. Lecker, lecker, lecker. Aber es ist nicht so viel Reis, es ist hauptsächlich Salat. Ja, passt. Mein Mann hat uns auch einen leckeren. Das sieht eigentlich echt ziemlich giftig aus. Der Saft. Aha? Giftig.
Oh, setzt sich so ab. Ja, aber auch wegen der Farbe. Das ist ein Ananas-Schmusi oder Saft. Also quasi... Ach echt? Gurke auch? Crazy. Also deswegen ist die Farbe wahrscheinlich auch so Neon. Ja, wahrscheinlich. Also Gurke und Ananas. Yum. Wir haben noch einen halben Tatort übrig. Wir haben gestern irgendwie nur einen halben geguckt, weil wir so spät erst fertig waren mit allem. Den gucken wir jetzt gleich noch. Und dann geht's für uns ab ins Bett. Heute war ein super produktiver Tag bei mir. Echt, ich bin so happy. Ich werde dieses System auf jeden Fall weiter verfolgen. Ich hoffe, ich kann das langfristig durchziehen. Das ist ja immer der Knackpunkt, weil der erste Tag ist immer der einfachste. Aber ich werde euch auf dem Laufenden halten. Und wenn ich irgendwo nicht mehr davon berichte, dann wisst ihr, dass ich eingebrochen bin. Aber gut, die 5 Wochen jetzt bis Mitte Dezember. Easy. Kriegen wir hin. Danke fürs Zugucken, Leute, und bis bald. Adios.